Puerto Rico. Bleibt lang, bringt gut die Führhand und ab und zu dann die linke, so wie hier wieder. Kotiev probiert viel, aber er kommt nicht ran. Und wenn, dann macht sich Santos klein. Die letzten Sekunden dieser Runde. Einmal die rechte. Es bleibt bei Einzeltreffern, wenn überhaupt von Kotiev, zu wenig Kombinationen. Was kann Fritz Dunek da jetzt tun? Was kann er seinem Boxer mitgeben? Einmal hast du das sehr gut gemacht, das muss mehr tun. Okay? So, hier Wasser. Den linken Haken häufiger. Du musst jetzt hast du Zeit, du musst jetzt arbeiten. Weißt du, du machst einen Schlag und gehst wieder zurück. Nein, das habe ich gesagt. Zweite Attacke muss kommen, okay? Die zweite Attacke und die linke Hand etwas besser. Aber nicht springen, nicht springen. Und was habe ich gesagt? Nicht so hoch ansetzen, die rechte Hand. Zu viele rechte Hände gehen vorbei. Hier setzen auf Brustbein, bewegt dann bekommt sich. Und dann rechte Aufwärtsseite, okay? Seconds off, Ring 308, Round 8. Nochmal die linke. Kotiev setzt die rechte zu hoch an. Und wenn Santos sich dann abduckt, dann fliegt sie vorbei. Wenn er sie direkt auf Schulterhöhe schlägt, dann kann er Santos abfangen. Aufpassen auf die linke von Daniel Santos. Und wenn er reingeht, der Ahmed Kotiev, dann hat er auch oft seine Deckung zu tief. Gute Führhand von Santos. So muss die rechte kommen. Am besten noch häufiger. Und da war die linke. Der linke Haken. Santos angeschlagen. Was macht der Ringrichter? Da wurden die Knie weich. Es war der linke Haken. Was kann Kotiev jetzt machen? Ja, die Schläge sind langsamer. Da fehlt ihm jetzt die Kraft. Daniel Santos. Jetzt muss Kotiev nachsetzen. Nochmal die rechte. Die letzten Sekunden in dieser Runde. Ja, die wird er überstehen. Aber die beste für Kotiev bislang. Da ist er endlich mal so durchgekommen und da war Santos direkt angeschlagen, direkt mitgenommen. Vielleicht ein gutes Omen für die kommenden Runden.
campeones, cojones. Okay? Quedan 4 rounds, 9, 10, 11 y 12. Ahora es cuando viene el round de los campeones. Noch 4 Runden. Dann kannst du der neue Champion sein. Hier nochmal die Szene. Da dreht er sich raus, wirkt hilflos. Daniel Santos. Und da war die linke. Klasse Treffer. Guter Haken von Kotiev. Jetzt gibst du Gas, die Anweisung an Kotiev von Fritz Dunek. No punch. Sarah. Two. Turn. Jetzt wartet er wieder. Ahmed Kotiev. Da war die rechte im zweiten Versuch und der linke Haken. Der eine duckt ab, der andere rennt ran. Gut. Die rechte vorbei von Kotiev. Kotiev blockt die Schläge jetzt häufiger und da war die rechte mal wieder im Ziel. Aber immer noch hat man das Gefühl, er boxt ein bisschen mit angezogener Handbremse. Stop. Wie steht's da auf den Punktzetteln? Stuart Winston, Rocky Young und Joachim Jakobsen. Und die linke Hand Es könnte eng sein. Du musst vorbeigehen an seine Schlaghand. Du musst weg von der Schlaghand, okay? Schön aussprühen, noch mal trinken. Ne? Leg dich mal zurück. Weißt du, was ich meine? Okay? Verstehst du? Ja. Nochmal Wasser trinken. Okay. Alles klar, Ahmed. Vielen Dank. Leichte Schwellung unterm rechten Auge auch bei Santos. Second round. Runde 10, Round 10. Die größere Erfahrung hat Ahmed Kotiev, vor allen Dingen was die hohen Runden betrifft. 3-mal ging er zuletzt über 12 Runden. Und dieser Daniel Santos ging einmal in seiner Karriere 10 Runden und das war im Mai 98. Also das liegt auch schon eine ganze Zeit zurück.
Break! Hey, Coach. Er soll sich nicht wegdrehen, die Ermahnung an Santos. Break! No punch, no punch. Break! Break it up, break. Ein wirklicher Fight für Kotiev. Da muss er alles rausholen. Sah gut aus, aber kein wirkungsvoller Treffer. Und nochmal die rechte, die allerdings hatte Wirkung. Break it up, no punch, no punch. Schaut immer in seine Ecke. Daniel Santos wartet auf Anweisung. Was soll ich tun? Probier die linke, sagt Alejandro de la Torre. Break it up, no punch. Er wühlt sich daran, Ahmed Kotiev, aber diese Treffer haben keine Wirkung. Aus der Distanz muss er es probieren. Da kam er schon einige Male gut durch. Also die letzten Runden werden auf jeden Fall spannend. Da kann sich dieses Kampfblatt nochmal wenden. Kann er nochmal zurückkommen. Daniel Santos hatte starke Runden zu Beginn. Jetzt zuletzt wurde er immer ein bisschen schwächer. Oye, quedan 2 rounds, 11 y 12. Oh yeah. Aufs Knie von Santos und die rechte ans Kinn. Guter Treffer von Kotiev. Schwellungen an den Augen. Geh keinen Schritt zurück, beweg dich mehr. Also die 11. Kotiev will mit seinem WM-Gürtel in seine Heimat fahren, dort Weihnachten feiern. Oder kann er sich seinen WM-Gürtel nur noch auf Bildern angucken? Es war wieder die linke da. Santos probiert es. 15 KOs hat er. Von insgesamt 20 Siegen. Er wartet auf die lange linke. Daniel Santos will noch einmal mit seiner Schlaghand volle Wirkung hinterlassen. Soll richtig rumgehen, Ahmed Kotiev. Das heißt links rum, weg von der langen Schlaghand. Er bleibt dann stehen, wenn die linke kommt von Santos.
Break. Break. Ach, der eine hält den Kopf tief, aber der andere drückt ihn dann auch noch ein bisschen runter. Break. Oh, no him behind here. Break. All right. Team up. Da war nochmal die linke. Das Ende der 11. Runde. Also die 12. kommt, die letzte, die finale Runde. Die Ecke von Santos ist aufgeregt. Du musst, er geht immer runter. Warum schlägst du keine Aufwärtsart? Vamos, cojones, puñeta, esta es la que lleva. ¿Entiendes? Y la cabeza para abajo, baja la cabeza. No lo dejes que vaya mucho adelante. Si tú le ganas como tú le vas a dar adelante, mano. Párate y que venga. ¡Venga, cojones! Der Eine Runde, okay? Mach mir selbst Mutschrei von Daniel Santos. Das heißt, er wird Gas geben. Er wird in diese 12. Runde reinmarschieren und will ihn ausnocken. Mal sehen, ob Kotiev ruhig bleiben kann. Nach Punkten könnte es reichen für Kotiev, wenn er diese letzte Runde nicht verliert. So, und jetzt kommt noch mal richtig Feuer rein. Konzentriert bleiben. Aufhören zu reden. Immer wieder duckt er sich ab. Und immer wieder forderte Fritz Dunek in dieser Situation den Aufwärtshaken. No punch, no punch. Ein Treffer von Kotiev und die Antwort von Santos. Kotiev muss halten. Da war die rechte und der linke Haken. Und ein Tiefschlag von Santos. Nochmal der linke Haken.
Die letzten Sekunden in diesem Kampf. Kommt nochmal ein Volltreffer. Die rechte und der linke Haken von Kotiev. Santos lässt sich feiern. Aber auch Kotiev wird da hochgehoben. Wie ist dieser Kampf ausgegangen? Es könnte gereicht haben für Kotiev. Er hat mehr geschlagen. Er ist häufiger nach vorne marschiert. Auch das zählt häufig bei den Punktrichtern. Santos lässt sich feiern. Das Lübecker Publikum geht nicht drauf ein. Die 3 Punktrichter müssen das entscheiden. Keine leichte Sache. Joachim Jakobsen, Rocky Young, Stuart Winston. Auf jeden Fall eine härtere Nuss dieser Daniel Santos als erwartet. Wer ihn schwach reden wollte nach dieser K.O.-Niederlage in seinem letzten Kampf, musste hier sehen, dass er stärker war als erwartet. Hier addiert Dr. Bodo Eckmann die Punktzettel, der Delegierte des BDBs. Schaut da ganz genau hin, ob das wirklich gereicht hat auf allen Punktzetteln. Er wird dann addiert, jede Runde wurden ja die Punktzettel eingesammelt, dann wird übertragen. Jetzt wird nochmal gegengerechnet. Zu häufig hatten da schon die Punktrichter nicht den richtigen Taschenrechner dabei. Die 4. Titelverteidigung für Ahmed Kotiev. Hat das gereicht? Oder heißt der neue Weltmeister Daniel Santos? Es sollte auf jeden Fall eng sein. Versucht immer an der Mimik der Offiziellen irgendetwas zu erkennen. Manager Frank Warren schaut bedrückt. Das könnte ein gutes Zeichen für Kotiev sein. Gerd Müller steht bereit. Meine Damen und Herren, bevor ich das Urteil verkünde, das heißt die Punkte vorlese, überlasse ich beiden Boxern noch einmal ihren Beifall. Und hier, meine Damen und Herren, die Punktwertung. Stuart Winston punktet Ahmed Kotiev 115, Daniel Santos 113. 115 to 113. Rocky Young punktet Ahmed Kotiev 111, Daniel Santos 117. 111 to 117. Joachim Jakobsen punktet Kotiev 115, Santos 113, 115, 113. Und damit alter und neuer Weltmeister im Weltergewicht aus Hamburg, Ahmed Kotiev. Ein 2:1 Urteil zugunsten von Ahmed Kotiev, das absolut okay geht. 115, 113, also 2 Punkte vorne. Das ist eine gerechte Sache. Stuart Winston und Joachim Jakobsen haben den Kampf genauso gesehen, wie er war. Rocky Young hat Daniel Santos 6 Runden vorne. Bei diesem Mann sollte man die Brille prüfen oder besagten Taschenrechner. Eins von beiden funktioniert nicht oder im Zusammenspiel ist da irgendwas passiert. Auf jeden Fall eine wichtige Sache, dass Ahmed Kotiev hier seinen Titel erfolgreich verteidigt hat. Völlig zu Recht. Er hatte Schwächen. Es lief nicht alles so, wie es laufen sollte. Aber letztlich hat er sich im Stile eines Champions da durchgeboxt, hat gute Treffer gelandet und letztlich hier völlig verdient gewonnen. Weiter geht's, Carsten Fuß. Ja, das Urteil denkbar knapp und Klaus-Peter Kohl, den ich hier begrüße, der Manager der Universum Box Promotion, kam hier rein und die Maskenbildnerin musste ihn einige Schweißperlen von der Stirn tupfen. Das war knapp. Ja, vor allem die ersten Runden. Also Ahmed hat super tief begonnen, hat sich zu wenig bewegt und lag nach den ersten Runden hinten. Aber ich denke dann 115 zu 13, also ich habe hier auch mal ein bisschen unbescheiden mitgepunktet. Das war realistisch und das war dann letztendlich auch
ein vertretbares Ergebnis. Ja, natürlich. Das war dieses knappe Urteil und der eine Punktrichter, der lag natürlich wirklich daneben. Also ich habe das nicht so gesehen, aber es war sehr, sehr knapp und ich hatte immer Angst vor dem Niederschlag oder so. Das sind immer 2 Punkte und dann hätte es leicht anders ausgehen können. Klaus-Peter Kohl, wie sieht es denn aus mit einem Kampf gegen Oscar De La Hoya? Das wird immer mal wieder hochgekocht. Auch Bob Arum, der Manager, meinte, ja, das ist gar nicht so unwahrscheinlich. Wie weit sind die Kontakte gediehen oder gibt es schon Vorverträge? Es gibt keine Vorverträge, aber wir haben gesprochen, das Interesse ist da. Ich habe gesagt, man soll mir ein Angebot machen und wir sind bereit, wenn Ahmed heute gewinnt. Aber man muss sehen, was De La Hoya will. Ich glaube, De La Hoya möchte eigentlich einen leichteren Gegner boxen. Ja, aber er möchte zunächst mal wieder einen Weltmeistergürtel und das wäre dann eben, ja, auch in der Version WBO nicht uninteressant für ihn. Ich glaube, De La Hoya hofft, dass vielleicht der WBC-Titel vakant wird und er dann um den vakanten Titel boxen kann. Also deswegen noch dies Abwarten, dies Abtasten. Aber unsere Chancen sind nicht schlecht und wir sind im Gespräch und ich hoffe natürlich, dass wir den Kampf kriegen. Ich muss noch mal kurz auf den Kampf vorher